Es war damals im Jahr 1806, wir setzten die Segel in Kork. Mit einer riesigen Ladung voll Klinkern an Bord für die neue City Hall in New York. Ein Schiff voller Kraft, mit Segeln straff, genäht war im Sturm des Oktober. Mit 12 Hörnern am Kasten, mit 27 Masten und das Schiff hieß die Irish Rover. 1 Million Ballstoff aus Daigo, 2 Millionen Fässer mit Stein, 3 Millionen lederne Häute vom Pferd, 4 Millionen Fass mit Gebein, 5 Millionen Schweine, 6 Millionen Hunde, 7 Millionen Fässer mit Porter, 8 Millionen Stück Zickenschwanz in Aspik, war im Bauch von der Irish Rover. Da war auch Minky Kuh, spielte Flöte so gut für die Damen zum Tanz auf dem Deck. Mit der einen hat blies er, mit der anderen ließ er die Tänzer rumwirbeln ganz keck. Die Zunge so spitz, ein Meister des Witz, die Stimmung war toll wie bei Clover. Alle hörten aufs Wort, jeder Abend an Bord war ein Fest auf der Irish Rover. Von den Ufern das Lied, da war Hogan aus County Tyrol. Da war Jimmy McGurk, der schlief rund um die Uhr und ein Kerl aus Westmeath hieß Malone. Da war Schlucker O'Toole, der stank wie ein Fool und der harte Tracy aus Dover. Und der alte McKen von den Ufern des Ben war der Cap von der Irish Rover. 7 Jahre auf See, bis die Masern uns holten, im Himmel verloren wir die Sicht. Alle Mann waren tot und es blieben nur noch der Wachhund vom Captain und ich. Dann kam der Schock, wir fuhren auf nem Block, der Kiel drehte plötzlich nach oben. Drehte neunmal herum, dann war auch der Köter stumm. Bis offen. Blieb nur ich von der Irish Rover. Ah!